Herzlich willkommen zurück zu Dying Light mit der alten Gruppe. Anulu, Hallo zusammen. Spanky M Salut. Und dem Trollenkönig. Hallo. Meine Wenigkeit natürlich, dem Taverno. Alle miteinander. Hoi, Taverno. Hallo, Taverna. Ciao, Taverno. Hoi, hoi. Ja, wir müssen da hinten weitermachen und mit dem Herrn Dr. Siri über das Zeug reden, das wir da in der Schule gesehen haben. Machen wir doch das. Wo ist Ja. er denn? Wo versteckt er sich wo? Oh, put, Shit, put. ist das Ah, der schau, da ist er Doktor? ja. Ah, schade. Bin ich herzig gewesen. Moment. Oh, Kane, richtig? Ja, was kann ich für Sie tun? Crane, ich habe Ihnen doch von diesem merkwürdigen Infizierten erzählt, der sofort Reißaus nahm, als er mich sah. Nun, ich habe gerade wieder so einen gesehen. Ich entsinne mich, dass Ihre Kollegen darüber gesprochen haben. Sie nennen sie Flüchter. Anscheinend bevorzugt dieser Typus bestimmte Bereiche der Stadt und zeigt sich nur nachts. Denken Sie, Sie könnten einen fangen und mir eine Gewebeprobe bringen? Reine Spekulation. Aber falls diese Kreaturen tatsächlich die Stellen bevorzugen, an denen ich meinen experimentellen Köder ausgelegt hatte, aber warten wir es ab. Bitte besorgen Sie mir eine Probe. Kommen Sie schnell zurück, wenn Sie sie haben. Sie muss frisch sein. Okay, und wo genau finde ich diese Biester? Soweit ich weiß, sollte der Quartiermeister auf dem Laufenden sein. Na Klar. toll. Ich glaube, mit dem Ding kann man das Excalibur dann bauen, oder? Ja, genau. Wow. Mit was denn? Ja, mit so einer Gewebeprobe von einem Quartiermeister. Flüchter. Nur eine Gewebeprobe, ja. Wo ist denn der wo? Ah, wir müssen Lift fahren. Lift. Lift down. Wo findet man denn das Excalibur? Auf einer Insel draussen. Ist gar nicht weit weg vom Turm im Fall. Okay. Ja, ich denke, wir kommen jetzt sicher noch einmal durch. Ja, irgendwie nicht, aber wir können sonst mal offscreen schnell einmal zusammen dort hin, wenn du willst. Ja, mal schauen. Mal gucken. Kein Stress. So, der Quartiermeister ist der Typ da, hä? Der da, ja. Ja. Ah, da haben wir gratis Stuff. Dr. Zera meinte, Sie wüssten, wo ich diese Flüchter finden kann. Extrem flinke Infizierte, übersät mit grünlichen Beulen. Ah ja, ich kann Ihnen zeigen, wo sie sich aufhalten. Hier, hier und hier. Aber wenn Sie mich fragen, wenn Sie keinen Ärger haben, warum suchen Sie da welchen? Ein guter Punkt, danke. Wir sind Ärger. Die haben den Namen das Magnet. Aber die Dinger, die sind ja nur in der Nacht unterwegs, Warte oder? Hat das... Nachts, ja, Ah, eben nachts. Schade. Bringen sie nachts. Ja, warte mal, haben wir jetzt etwas auf der Map von denen, oder wie? Es ist, glaube ich, jetzt markiert da. Ja, schau, es hat jetzt da so Totenschädel, Futterplatz der Flüchter. Ja, genau. Aha. Kann ja mal einen markieren da. Einer ist ja, oh, die ist ja gerade neben uns. Eine Ja. Ich habe mal markiert, wo einer wäre. Was haben wir für Zeit? Haben sich Morgen. einen am Pfosten, oder? Ich würde mal sagen, wir gehen mal zu Richtung der Safe Zone. Ja. Und Eine, dann die wir noch schauen wir, nicht vielleicht ist haben. ja dort und sonst warten wir noch, bis Nacht ist. Dort. 10:30. Was ist Was, jetzt wie, das? was? Ah, Eine spezielle Art von Infizierten, Ja. die für Dr. Seres Forschung von Bedeutung sein könnten. Bla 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 bla. Sehr interessant, interessant. Gut, wissen wir's. Die sind leicht erschreckbar. He? Gut. Ich habe es gar nicht durchgelesen. Ich auch nicht. Nur grob. Da rechts von uns. Ah, schau, links ist auch noch Safe Gleich, was Zone. gibt's? Wenn du mich brauchst, ich bin an der Links. Fährstation und helfe morgen, den Kahn flott zu machen. So, schön. Wenn wir eine Safe Zone gehen, einholen, wo? Rein. Aber jetzt Das ist die rechts, da, die ist ein bisschen näher. Aha, ja, kann man auch machen. Da sie auch Wegpunkt markieren. draufgelegt. Gut. Also deine ist die weiß, nein, die blau. Die blau. Da sagen sie drei Sachen markiert. Sorgt für Verwirrung. Jupp. Da macht gar nichts. Wir sind doch alle immer gerne ein bisschen verwirrt. Wow! Oh! Ich guck gerade hinter. Es geht. Weißt du, der Lärm Geht doch jetzt da, das gerade. ist noch lustig, ja? Ich find das so geil, ey. Ich nimm das Zeug auf da. Oh. Hey. Oh, nimm meinen Fuß, ey. Schuhgröße 43 mit 42! Hast du Grundschule. Ich geh überall von den Dächern ab, ich finde das so geil. Ah, ich brenne. Niemand merkt. Ah ja. Oh, was Oh, ist mir hat es das? noch einen angekisset. Er ist sicher Was ist denn der vor. Käbel? Nicht. Ich frage mich auch. Ja, jetzt sind wir zum. Ah, jetzt sind wir zum blauen Punkt dort, 85 Meter. Ah, Mistviech noch nicht da. Ah, ich mag wieder nicht mehr. Das ist ja wirklich geil. Trampelneu, leck mir. Ich weiss nicht mehr, zu welchem Punkt. Zum Blauen. Dunkelblauen. Blau. Also dunkelblau. Dunkel. Weißt du, so nicht, ich laufe einfach. Ich bin jetzt mal da. Wow, was ist das gewesen? Wow, jetzt habe ich den X-Säckler hinter mir, Mann. Shit. Ja, Tito. Oh, wir haben auch einen. Sicher sind die Safe Zone. Oh, shit, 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 shit. Lauf doch. Was macht ich? Ah! Giftige Okay. Krone vor mir. Ah, auf alle Seiten. Jungs. Komm doch einfach da rauf, du Idiot. Ah, jetzt. Ah, gut. Ich bin da ganz allein. Niemand hilft. Wo ist da der Stromkasten? Todesstoß gefällt mir. Definitiv. Ah, super. Jetzt kommst du auch noch da. Wo ist denn das da? Wo ich muss anhauen, sich. Ah, da. Hast du den Stromkasten gefunden? Ja, ich bin am Sicherungen einschrauben. Das war noch nicht alles gewesen. Ja, da ist noch einer. Sehr schön. Gut Nice. gemacht. Scheiße, Mann, ey. Okay, ich nehme mal den Punkt weg. Ich bin grad. Gut. Sonst jetzt da nichts. Ist nicht unter. Ein bisschen Leichen und ein Versteck natürlich. Ich habe mir da gerade auf eine Wow. Kraftstufe Was ist jetzt da raufgepustet. wieder gewesen? Hä? Todesmetzling. Ah, das ist das Versteck. Was ist jetzt da explodiert? Ja. Ich bin's nicht gewesen, ich bin unschuldig. Sag's recht. So, Also. dann jetzt wir zu mal welchem Richtung Punkt? Hellblauen gehen. Oder Ja, hellblau ist wieder eine Safe Zone, ja. Okay. Und dann gehen wir doch dorthin. Hä? Ja, und dann. Ich bin mega entfernt von euch. Ah. Oh shit! Ah, super. Schon wieder. Da laut, laut. Alkohol. Nimm doch den Alkohol. Ja, ich kumpe grad, meine Kumpe grad auch nach, Mann. So ein Horst. Von Oberhorst, hä? Also Jungs, ich gehe. Hä? Ja. Nur zu. Uah. Das ist so geil, wie sie da das Zeug abtrollen. Fresh Chicken. Kann ich die halbe Map säckeln. Ja, voll. Hure lustig, meine ist jetzt nicht am Gumpen gewesen oder so, aber stöhnt als, keine Ahnung, als gäbe es kein Morgen mehr. Das ist eben anstrengend da. Ui, da hat es einen gelben noch, wo wir nicht gehen. Das sollten wir gerade haben. Ah, da oben hat es einen Speuzer. Ah, es geht ja noch weit für diesen Punkt. Oh. Ja, es ist noch ein Stück da. Früher oder später kommen wir dort auch an. Hä? Ah, ich habe noch Licht da. Oh, da kommt's nicht. Da kommt nicht gut da durch, du. Das ist Also, ja muss ich wirklich auch sagen, ja, da. verdammt Shit, shit, shit. Komm. Planet. Ich bin jetzt da. Ich bin ja da. Ich schaue. Ich, der Nächste. Frage, wo ist da der Sicherungskasten? Ah, sterbe Ja, da. dir Sauhund. Der Todeskick ist wirklich genial. Empfehle ich nur, hä? Da, Sicherungen sind drin. Wenn wir, glaube ich, irgendwie noch das Tor zutun da. Ja, bin dran. Ah, voilà. Ja, was? Hier. Ah. Ich Nice. Gut. Jetzt irgendetwas drin, so. Ja. Was, wo? Da kann man noch ein bisschen looten. Wo bist du oben? Nein. Da die Leiche am looten. Ah, die Leiche. Was machen wir? Schlafen wir eine Runde, bis es Nacht wird, wegen diesen Drecksviechern, die wir müssen Probe entfernen, oder? Ja, die Frage ist, sind die vielleicht auch bei Tag rum? Weil dann wär's Nein, es nicht ist gefährlich. gestanden, logisch steht, bringen Sie nachts. Nachts. Aber dann wäre es vielleicht fast gescheiter, wenn man würde zuerst zu dieser Safe Zone gehen, die dort in der Nähe ist. Ja, die ist eigentlich gerade unterhalb, könnte man eigentlich machen, ja. So gut. Also. Ja, wäre vielleicht noch schlau, wenn wir nachher in der Nacht nicht müssten über die halbe Map säckeln. Ja, das ist wirklich noch clever. Ja, König. Ja, manchmal kann ich auch überlegen. Ist das die markierte? Ja. Die dunkelblau dort, ja. Cool. Nebel. Ich würde eigentlich gerne die Bullenkarren aufmachen. Welche? Der, der da steht. Also mach mal, ich bleibe bei dir. Oh, sehr Ich schwer. komme ja wieder weg der Retour. Und da hast du einen ganz kleinen Bereich zum Auftun im Fall. hä? Hang ich da? Ah, da kriecht einer unter dem Auto durch, ich verrecke. Ich denke, was hang ich jetzt da fest? Also, Schau, ein Kollege Essi kommt. Oh, dort hinten kommt der Springer, Achtung. Karren ist offen. Ah, du. Ah, Mod drin gewesen für mich. Cool. Da holen wir Wertsachen. Den hochwertigen Quicker, den kannst du behalten. Oder soll ich ihn mal mitnehmen, weil es Eine lustig ist? Pistole, schon wieder, Mann. Verkaufen. Ich habe auch eine Pistole, verdammt. Kann ich haben. So. Hat meine gegeben, Ich wenn du sicher schon dazugekommen, weißt du. Wahrscheinlich Das habe ich habe noch ein kleines Level. Das ist schon die dritte, die ich habe, ja, also. Von dem her. Ich gebe schon eine ab. Das ist schon gar nicht lang. Seid ihr parat? Können wir weiter? Ja, Ja, gehen wir ja. weiter, ja. Wir müssen jetzt gerade dort sein. Nein, ja, nicht gerne Schusswaffen in einem Game, wo jeder Ton noch mehr Viecher anzieht. Ja. Aber manchmal ist es schon noch praktisch, wenn du einfach mal schnell Helfen kannst. sie die Überlebenden? Ja, sicher, gell. Wo, dort vorne, wo rot ist, hä? Weiter ist. Wir retten uns noch selber. Das Ding wird da links. Batterien! Da, schon einmal geholfen. Merci für das Geld. Hitfighter, thank you. Ja, 83 Stutz ist schon nicht gerade so viel. Okay. Nein, das war verdammt billig gewesen. Oh, ich verrenne in die falsche Richtung. Fresse! Wir wären da, oder? Ja, ich Ja. würde sagen, ja. Dann pennen wir doch mal, dass es Nacht wird und dann schauen wir, was passiert. Wo ist das Bett? Das Unten. müsste unten sein. Unten. Unten nachher ist das Bett. Muss ich auch noch. Noch etwas schauen. Ja, gut. Sorry, ich habe mir schnell Waffe gelagert. So, ich bin jetzt mit der UV-Lampe ausgerüstet. Tada! Gut, Ja, dann gut. schlafen wir doch mal. Ja, nehmen wir mal einen Mutz bis in die Nacht. Ah, ich bin zu wenig näher. Sorry. Oh. Ja, und es zeigt natürlich auch noch gerade. Okay. Oh, Ja. oh. Ja, mal zuerst die Also, die sind Atmosphäre, ja ne? sehr erschrecklich. Das heisst, wir müssen eigentlich mega leise sein und uns irgendwie da hinschleichen und mit Wurfwaffen eliminieren, oder was? Ich werde das nur einiges machen. Mit der Pistole? Mit der Dort ist eine Pistole. Kiste. Ja, klar, mit der Pistole, da kommen alle. Alle, wenn wir Gerade mal über dort die hinten aufs Dach Strasse. kommen. Also warte mal, in welche Richtung ist es? Die, wo ich gerade. Da, gerade Dort, wo nebendran, steht gerade vor for uns. sale. Schau, da ist der Markierungspunkt, der hellgrüne, da grau, hellgrün. Ja. Ja, komm, gehen wir mal. Was kann schon schief gehen? Alles. Genau. Zuerst tun wir mal die Kiste looten da. Es hat schon einer gesehen, so einen Schattenläufer. He? Ja, dann halt. Hey, die funktioniert ja wirklich. Hihi. Ich sehe nicht. Oh, hey, Scheiße. Ah, ich hinter sehe uns, einen, hinter uns. Jungs. Da vor uns ist einer. Der ist abgesäckelt. Los, reinhauen. Scheiße, ich schießt. Keine Welle. Den haben wir, den haben wir. Aber da hinten war gerade einer gewesen und hinter uns ist auch gerade noch einer. Guck da an. Du hast gerade so einem scheiß Ding vergessen gestanden. Ich habe sie gesehen gehabt. Da ist einer. Säckchen. Ah, das ist aber nicht so einer. Wir Aber er ist brauchen- geflüchtet. Da war schon einer gewesen. Verdammte Scheiße. Ja, wir müssen, glaube ich, zum nächsten Fressplatz. Den haben wir verscheucht von da Nein, schau, es ist jetzt. und entdeckt. Ja. Gut. Ja, die kommen. Da ist noch einer. Da ist einer. Shit, wieder tot. Oh, ich auch. Heilen. Oh, Nummer 14! Ah, ich bin tot. Ich auch! Mach mich kaputt. Oh! Shit, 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 shit. shit. Sexy. Oh, tot. Oh shit, ich sterbe auch. Alle tot. Alle tot. Ja, dann machen wir wieder mal Selbstmord. He? Ja, das Oh ist mein die Gott. Drecksviecher da, die haben wir. Wir noch zu Also wenig das, Brot. das ist jetzt so eine Flüchte gewesen, oder wie bitte? Nein, Ja, das das sind ist aber Infizierte nicht so eine, wie wir brauchen, oder? Das sind die Schattenläufer da, die Bösen. So eben die ganz Genau. böse, okay. Wir brauchen den, den wir vorher in der Schule gesehen haben, so einen Leuchtgrün. Und gerade wo du geschossen hast, ist gerade einer dort am Fressplatz gewesen und der ist der natürlich gerade abgehauen. Meinst du, ist Sorry! er jetzt echt wieder dort? Ja, vielleicht. Ja, wir ja, müssen, der ist dort, gehen der wir ist da dort, mal aufs glaub. Dach rauf, da auf das Blaue. Da kann man oben runter schauen, ohne dass man ihn verscheucht. Ja, da einfach mal so eine mach jetzt noch schlechte Idee. Hä? Vielleicht. Kann ich die Lampen abmachen noch? Bringt's Ja. was? Sehe ich aber nicht. Nicht sicher, ob einer dort ist. Ah, ist keiner da. Da ist keiner. Wo ist eigentlich der nächste Platz von denen? Ich glaube, relativ weit noch. Du, hä? So, ich hab's gemeint, bin mir nicht sicher. Schau schnell. Ja, rechts hinten ist einer, links hinten ist einer. Oben im Zentrum Ja, ist das einer. sind Aber es ist aber verdammt hure weit weit, für ey. in der Nacht. Ich weiss nicht, ob das Wert hat, jetzt das zu riskieren. Ich glaube nicht. Ich gehe wieder schlafen, bis Tag ist. Die wechseln. Ja, ich glaube, das Ja, Beste. das ist unsere Mission, Mann. Flüchter ist dann gekommen, ja, dann ist es. Das heisst, zurück pennen und am Tag dislozieren. Mhm. Und Pistolen verräumen, bitte. Ja. Oh, Kommt nicht ab. Ja, ich hab's grad gemerkt. Danke. Ich hab gleich Weg gemacht. Ah, am Schlafen halt auch. Weiss das gerade einer von euch? ja. Okay. Also ich hab's gemeint. Bei dieser Safe Zone da. hä? Ja. Es Schläfe reissen. Jawohl. Unbemerkt, ja, wunderbar. Jawohl, das heilt. Okay, jetzt müssen wir mal schauen, wo sind denn die anderen Plätze? Ja, vielleicht ist ja die Nacht dann wieder gut hier. Ja, willst du es riskieren? Oder wenn wir... Weißt du, es kann sein, dass die immer in der Nähe von Safe Points sind. Ja, möglich. Weil dort, in dieser Region haben wir noch nichts. Außer die, die oben dran sind. Ja, jetzt ist eben die Frage. Die anderen Plätze sind eben schon recht weit weg von einer Wenn wir sonst Safe mal Zone. den, den ich jetzt markiert habe, der dunkelblau. Mal in die Richtung, vielleicht kommt noch ein Safe Zone. Ja, möglich ist es. Wobei oben im Nord ist zwar relativ weit weg, hätten wir gerade einen neben einer Safe Zone zu. Ja. Könnten wir noch die rennen, leider dann ein Folgepäuschen einlegen und dann in der nächsten Folge die Mission nochmal in Angriff nehmen, oder? Mhm. Meint der Anulu zu Kann dem man machen, Plan? Ja. Also, dann markiere ich die, die ich gemeint habe. Ja. Ja, Und zwar ist das ich schon recht hätte weit weg. Weit weg, aber das sieht am besten aus, ja. Okay. Weil hast du Direkt aus der zugesetzt? Safe Zone, oder? Die graue ist die graublaue. Wir haben jetzt da noch. Die Zeit wäre eh nächstens auch nachher, oder? Ja. Ist gut. Okay. Wechseln wir die Stellung noch, oder gibt es vielleicht noch Action? Okay. Also. Los, auf los geht's los, los. Hey, wieso kann jetzt der da nicht raufklettern? Das ist blöd für alles. Mal schauen, ob wir dort lebend ankommen. He? Autobombe Oh. aktivieren, klingt auch noch interessant. Ui, was ist denn da für einer? Ah, das ist jetzt ein Riesenfei. Da laut? Nein. Schweizer Fähnchen wieder. Ja. Apotheke. Taverne nicht spielen mit denen. Ja, ist gerade im Weg gestanden. So die kleine Frage, woher säckeln Vom Grau-Blau. Blau Punkt. wir? Okay. Rennen im Trolley hinter drin einfach. Im Moment. Das ist eigentlich das. Nein, ist die Einen am Taverne. Berg. Das ist einen am Berg. Gell? Wow, schau, ein Giftiger! Achtung, der explodiert. Oh. Wow! Okay. Jetzt da durch den Tunnel durch, weiss doch gerade einer von euch. Also ich bin oben durch. Ich würde. Oh shit. Ich bin schon lange weg. Scheisse, da kann ich das hure viel machen. Oh, Ich gehe jetzt mal Richtung Berg. Ich versuche es aussen durch an. Oh Ja. shit, aber das ist aber ein rechter Umweg, hä? Was? Was? Also lernt man auch die Map noch ein bisschen kennen, oder? Ich glaube, ich bin auf dem richtigen Weg, bin mir aber nicht ganz sicher. Wieder keine Power, ey. Pilzli! Nicht. Also magst du auf der Map schauen, wo ich da Nein. überhaupt bin? Oh, es sieht eigentlich nicht mal schlecht aus da. Hey, ich bin da allein auf weiter Flur. He? Ich bringe noch ein paar Kollegen mit. Ja. Ah, je. Ja, ist schon noch ein rechtes Stück zu dieser Safe Zone. Was machst denn du da so allein verloren? Du hast noch Kisten. Bitte, ich bin ja hure allein auf der Flora. Wir sind auch gerade ein bisschen alleine. Wo seid denn ihr Keine Ahnung, wo alle? ich bin. Vor dir, Spank! Ah, mal, schau da, ich muss da irgendwo da rauf. Ah, jetzt bin ich da gerade dort. Ich renn voll in die Irgendwo Scheiße. Das Da ist vor mir, wer die ist das? Tankstelle innen. Ah, das ist der, der so von uns geschossen hat. Ich verreck. Jetzt bin ich immer noch bei dem Dreckstunnel. Also ich bin da. Jupp. Spanky. Du musst Denke ich oben durch. kommt. Das sieht Spank. gut aus, was er macht dort. Keine Ahnung. Oh, Ja, jetzt bist du dann gerade bei uns. Jetzt muss er aber zuerst verschnaufen, weil er keine Power mehr hat. Also weiter. Spank da vorne! Ja, Da sind wir! Ray! Yippie. Gut, alle vereint. Dann würde ich sagen, wir verabschieden uns mit einem sicheren Gruß aus der Safe Zone. Und wir danken für den Daumen hoch, den ihr eventuell da lasst. Und wenn es euch gefällt und ihr mehr von uns wollt sehen, macht doch ein Abo. Ich würde sagen, Taverno sagt ciao und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen, Bis merci. zusammen. Ciao Bis zum zusammen. nächsten Mal.